Steh auf, Liebes. Sehr gut. Geht es dir gut, Mehek? Ist alles okay? Mehek, was ist passiert? Mehek, Liebes. Hier bist du also. Bitteschön. Ich habe dir eine neue SIM-Karte ins Handy getan. Und außer Kanta hat niemand diese Nummer. Da kannst du dir sicher sein. Niemand wird dich belästigen können, indem er dich ständig anruft. Glaub mir. Mit dieser SIM-Karte kann ich auf meinem Handy ein Update posten. Wow, gut. Das war eine coole Pose. Ich werde irgendeinen Weg finden. Ich werde dich erreichen, Mehek. Mehek hat ihr Talent zum Kochen von ihrer Mutter geerbt. Wenn ihre Mom sich wieder ein neues Rezept überlegt hat, hat sie es reingeschrieben. Rezepte wie Bittermelonen-Chutney, Erbsenkier. Erbsenkier. Ich habe Meheks Mom nicht kennengelernt. Aber ich habe das Gefühl, sie trotzdem gut zu kennen. Also, wie soll ich dich nennen? Ich kann dich ja nicht Mira Sharma nennen. Das ist der Name deiner Mutter. Du kannst mich MS nennen. Mein Restaurant ist nur erfolgreich. Dank Mehek Sharma. Dank ihrer Mutter Mira Sharma. Ab heute wird diese Straße Mira Sharma Road heißen.
Hi. Wie geht es dir? Wie geht es dir? Ganz okay. Was ist mit dir? Du bist nach 4 Monaten mal wieder online. Du auch. Ja, weißt du, ich war beschäftigt. Was ist los? Du wirkst traurig. Nein, bin ich nicht. Mir geht's gut. Lüg mich nicht an. Was ist los? Ich musste mein Zuhause verlassen. Meine Familie und mein Leben zurücklassen. Ich musste den Menschen zurücklassen, Den du über alles liebst. Das alles hast du mir gar nicht erzählt. In den letzten 4 Monaten hat sich viel verändert. Ich habe einen besonderen Menschen kennengelernt und ihn wieder verloren. Wo bist du jetzt? In der Stadt der Liebe. In der Nähe des Symbols für die ewige Liebe. Aber weit weg von der Liebe meines Lebens. Meg, Liebes. Komm jetzt, lass uns etwas essen gehen. Komm. Hör zu. Ich muss jetzt gehen. Mach's gut. In der Nähe des Symbols? Die Stadt der Liebe. Ich habe versprochen, dass ich dich innerhalb von 24 Stunden finde, Mehek. Kommt schon, Leute, los, beeilt euch. Wow, wow, einfach unglaublich. Das sieht super aus, Mehek. Du bringst den ganzen Raum zum Leuchten. Wie sagt man das? Du füllst den Raum mit positiver Energie. Jetzt sind hier alle viel enthusiastischer. Ha? Ach, meine Liebe, Gott segne dich. Hey, Aber echt, hängen Sie doch endlich ein Schild auf, das unhöfliche Leute verbietet. Oder geben Sie mir endlich einen anderen Job. hey, was soll das heißen? Was ist los? Ich habe nichts getan. Aber wir haben einen sehr unverschämten Mann als Gast. Er sagt, das Essen ist zu salzig. Er will den Koch sehen. Er will sich über das Essen beschweren, hat er gesagt. Wirklich? Wow, was ist das für ein Mensch, der sich beschweren will? Ich gehe mich mal mit dem unterhalten. Ratan, Ratan. Ich habe das Essen gekocht. Ich gehe hin. Meg, Manjinder. Wer ist der Mann? Dort drüben ist der Mann. Ich kümmere mich darum. Entschuldigung. Ihnen hat das Essen nicht geschmeckt? Was ist denn damit? Die Zutaten sind in den richtigen Mengen drin. Ja, alle Zutaten sind richtig. Aber man schmeckt, dass du traurig bist. Du hast geweint, während du gekocht hast. Oder?
Gott segne dich, meine Liebe. Sonal, bring mir das Frühstück, wenn du es fertig hast. Beeil dich, Ravi, wir sind spät dran. Wir müssen nach Trilokpuri, um einen Kunden zu treffen. Jivan, ich will das aufessen, ja? Fahr schon mal. Ich komme gleich nach. Du solltest auch was essen. Großmutter. Wir kommen heute spät zurück. Bitte iss pünktlich zu Abend. Warte nicht auf uns. Jiva, nimm dir wenigstens was mit. Nein, danke. Komm jetzt. Hör zu. Es ist absurd, dass du dein Essen nicht mitnimmst, nur weil du gerade auf mich wütend bist. Du kannst ruhig sagen, wenn du wütend bist. Denkst du, ich tue das gern? Denkst du, mir macht das Spaß? Ich habe das Richtige für Mehek getan. Nein. Du hast das nur aus selbstsüchtigen Gründen getan, Kanta. Du hast keine Ahnung, was Mehek wirklich will. Wer bist du? Hä? Du hast dich in den letzten Tagen so verändert. Ich kann nicht glauben, dass du noch derselbe Mensch bist, mit dem ich seit 23 Jahren zusammenlebe. Du vergibst Shoria nur deswegen nicht, weil du arrogant und stur bist. Und wegen deiner Sturheit musste Mehek ihr Zuhause verlassen. Dir ist doch egal, was Mehek möchte. Du tust doch eh nur das, was du selber willst. Und eine Sache noch. Wir können das Schicksal nun mal nicht verändern. Und Mehek wird das bekommen, was für sie bestimmt ist. Du wirst daran nichts ändern können. Niemals. Komm jetzt, Ravi. Wir sind ziemlich spät dran. Jetzt ist er auch noch hierher gekommen. Als du nicht bei mir warst, wurde mir klar, wie bedeutungslos mein Leben ohne dich ist. Ich liebe dich, Meg. Shoria, du hättest nicht herkommen sollen. Du musst wieder gehen. Wir können nicht zusammen sein. Meg, was sagst du? Was sagst du denn da? Nein! Meg! Meg! Meg, hör mir zu! Meg!
Bist du verrückt geworden? Hä? Lass mich, Shoria! Halt mich nicht auf! Lass mich allein! Oh Gott! Bist du verletzt? Tut mir leid, geht es dir gut? Meg, was ist denn los mit dir? Wovon läufst du davon? Von mir oder der Wahrheit? Lass mich allein! Lass mich! Verschwinde! Und komm nie wieder hierher! Wir können niemals wieder zusammenkommen! Das geht nicht! Geh! Geh! Aber warum nur, Mehek? Ich habe gegen die ganze Welt gekämpft, nur damit ich bei dir sein kann. Warum willst du jetzt, dass ich verschwinde? Weil ich nicht mit dir zusammen sein will! Warum verstehst du das denn nicht? Geh! Lass mich, Shoria! Lass mich weggehen! Lass los! Shoria! Shoria! Bitte lass mich! Sag mir erst, warum wir nicht zusammen sein können. Ha? Warum können wir das nicht? Es geht nicht, Shoria! Weil die Menschen, die wir lieben, darunter leiden, wenn wir zusammen sind. Wir dürfen einfach nicht so selbstsüchtig sein, Shoria. Wir müssen unser Leben für andere leben, Shoria. Warum hast du mich gerettet? Du hättest mich sterben lassen sollen. Warum warst du bei mir im Krankenhaus? Warum hast du damals zu mir gesagt, alles wird gut werden, Shoria. Alles wird gut. Ich werde mein Leben mit dir verbringen. Warum? Sag mir warum. Sag schon. Sag's mir, Mehek. Sag schon. Warum hast du das getan? Mehek! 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 Diksha! Fahren Sie sofort los! Mehek! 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 Mehek, nein! Bleib stehen! Mehek! Mehek! Fahren Sie bitte schneller! Mehek, warte! Mehek! Mehek, warte! Jetzt haltet endlich an! Wir gehören doch zusammen! Ach, verdammt nochmal! Ja, Kanta? Mehek, wie hat Shoria dich gefunden? Kanta, ich weiß es nicht. Das hätte nicht passieren dürfen. Ich verfluche diesen Menschen, wenn er nicht aufhört, dich zu belästigen. Ich mache ihn fertig. Er wird einen qualvollen Tod sterben. Das sage ich dir. Bist du jetzt verrückt geworden? Du willst jemanden verfluchen, der uns nahe steht. Ladu, geht es dir gut, Liebes? Hör zu, mach dir keine Sorgen.